Hallo und willkommen zu einem kürzeren Themenblock Schlafstörungen. Es geht um die Schlafapnoe, es geht um das Schnarchen, den plötzlichen Kindstod und das Restless Legs Syndrom, also die unruhigen Beine. Starten wir mit der Schlafapnoe. Obstruktive Schlafapnoe, meist bei adipösen Männern ab 40. Die Atemwege kollabieren durch den abnehmenden Muskeltonus im Schlaf. Es kommt zur Apnoe, zum Nichtatmen und zur Hypoxie, also einem Sauerstoffmangel. Dazu kommt es zu einer herabgesetzten Kohlendioxidempfindlichkeit der atemregulierenden Neuronen. Also der Atemantrieb nimmt ab. Eine Rolle spielen auch Verengungen der Atemwege im Nasenrachenraum, vergrößerte Mandeln beispielsweise, eine vergrößerte Zunge, Fetteinlagerungen im Rachen bei Adipositas. Folge ein lautes Schnarchen und Atemstillstand über Sekunden, teilweise Minuten. Das Ganze oft mehr als 10 Mal pro Stunde, also pro Nacht dann 100-fach gestörter, nicht erholsamer Schlaf. Durch die Hypoventilation wird der Sympathikus aktiviert. Das ist Stress für den Körper. Es kommt zu einem häufigen Fast-Erwachen in der Nacht. Der Blutdruck steigt an, sogenannte Non-Dipper. Die Herzfrequenz steigt, es kommt zur Tachykardie. Der Blutzucker steigt, auf Dauer steigt das Diabetesrisiko. Der Schlaf wird gestört, ein gestörter REM und ein gestörter Tiefschlaf. Folge am nächsten Tag, bleierne Müdigkeit, das Unfallrisiko steigt, Leistungs- und Konzentrationsschwächen. Es droht auf Dauer ein Herzinfarkt, ein Schlaganfall, es kann auch zur Depression kommen. Durch die Hyperkapnie werden die Gefäße im Gehirn weitgestellt. Die Gehirndurchblutung nimmt zu, Folge am nächsten Morgen eventuell Kopfschmerzen. Fördernd sind Adipositas, metabolische Alkalose, Alkohol, Schnarchen, Mannsein, Rauchen, Erkältung, eine verstopfte Nase, das Alter, die große Zunge und die vergrößerten Mandeln hatten wir schon gehabt. Hier die wichtigsten Maßnahmen: Gewichtsreduktion bei Adipositas, Verzicht auf Alkohol, Verzicht aufs Rauchen, nicht auf dem Rücken schlafen, ideal die Seitenlage, Oberkörper leicht erhöht. Keine Schlafmittel verwenden. Schlafmittel führen wie der Alkohol verstärkt zu Schnarchen und können die Apnoe verstärken. Gegebenenfalls eine Überdruckbeatmung mit Maske, CPAP. Ein Zungenschrittmacher kann implantiert werden. Dieser erfasst Atembewegungen und beim Einatmen wird der Zungennerv so stimuliert, dass die Zunge eine Vorwärtsbewegung macht. Spezielle Beißschienen, Zahnschienen. Diese ziehen den Unterkiefer und die Zunge nach vorne. Gegebenenfalls einen sogenannten Nasenschmetterling einsetzen, ein Pflaster, welches die engen Nasengänge etwas weitet. Gegebenenfalls auch eine Operation notwendig, Korrekturen in der Nase, zum Beispiel eine Begradigung der Nasenscheidewand, Korrekturen im Mundraum, ein zu großes Zäpfchen muss korrigiert werden, die Mandeln werden entfernt. Wenn das Schnarchen durch oder nach abschwellenden Nasentropfen besser wird, liegt das Problem wahrscheinlich im Nasenraum. Das ist jedoch keine Therapiemöglichkeit. Solche Nasentropfen führen auf Dauer zu einer Zerstörung der Nasenschleimhaut. Schauen wir uns das Schnarchen allgemein an. Die begünstigten Faktoren hatten wir schon: das Übergewicht, Rauchen, Alkohol, zu viel Alkohol, Schlafmittel, Schlafen auf dem Rücken. Die Muskeln der Rachenmuskulatur erschlafft und verschließt den Rachen. Also die Muskeln der Zunge, des Zäpfchen, des Mundbodens, der Weichteile. Folge: beim Atmen flattern die Weichteile, die Atemwege engen sich ein. Es kommt zur Apnoe, die Sauerstoffsättigung sinkt, mit den Folgen Tagesmüdigkeit, Schlafstörungen. Der Einsatz von Sprays im Mund-Rachenraum wird unterschiedlich beurteilt. Für die Wirksamkeit gibt es keine überzeugenden Studien. Hier 2 Beispiele: das Noures, ein Rachenspray mit Liposomen, ätherischen Ölen und Vitaminen, soll die Weichteilgewebe im Rachenraum verfestigen.
Ähnlich wirkt das Silence oder Silence Rachenspray. Der plötzliche Kindstod, Sudden Infant Death Syndrom. Es kommt zu einer Störung der Atemregulation. Eine große Rolle könnte der Immunitätstiefpunkt spielen, also etwa 2. bis 4. Lebensmonat. Wenn dann noch ein Atemwegsinfekt dazukommt, kann es ein Problem geben mit der Atmung. Das Risiko steigt durch die Bauchlage. Hier ist das Risiko 10-mal höher als in Rückenlage. Insbesondere auch durch Überdecken des Kindes. Das Kind zieht sich die Decke über den Kopf. Also wenn überhaupt eine Decke, dann nur bis zur Brust zudecken. Ideal ist ein Schlafsack, also kein Bettzeug, kein Kissen, kein Schaffell, kein Stofftier, kein Schnuller. Die Matratze nicht zu weiß. Auch kein Mützchen dem Kind anziehen. Der Raum nicht zu warm, 16 bis 18 Grad. Und ganz wichtig, die Eltern sollen nicht rauchen. Kommen wir nun zum letzten Thema, Restless Legs Syndrom, also das Syndrom der ruhelosen, der unruhigen Beine. Das heißt, die Beine werden bewegt, es entsteht ein kribbelndes Gefühl und das Ganze nachts in Ruhe vor dem Einschlafen. Es kommt zur Störung der REM-Phasen und letztlich dann auch zur Tagesmüdigkeit. Das Ganze wird besser durch Bewegung oder Kälte. Also günstig ein Abendspaziergang und kalte Güsse. Wichtig die Differentialdiagnose. Ist es eventuell nicht eine Polyneuropathie, ein Serotoninsyndrom? Sind es nicht Wadenkrämpfe? Fragezeichen. Auch Medikamente können das Restless Legs Syndrom verursachen. Und zwar Dopamin-Antagonisten. Wir werden gleich sehen, Dopamin wird zur Therapie eingesetzt. Also Dopamin-Antagonisten können dann das Syndrom hervorrufen. Das Metoclopramid, das ist MCP, Anticholinergika, also die trizyklischen Antidepressiva beispielsweise, Neuroleptika. Ein Antidepressivum, das relativ häufig das Restless Legs Syndrom hervorruft, ist das Mirtazapin, ein sogenanntes NASA, also Noradrenerg und spezifisch Serotonerg. Fördernd ist ein Eisenmangel. Es kommt dadurch zur Sauerstoffunterversorgung des Gewebes. Eisen wird aber außerdem zur Dopaminbildung benötigt. Fördernd ist auch eine Schilddrüsenüberfunktion. Diese führt zu Schlafstörungen und verstärkt damit das Restless Legs Syndrom. Die Symptome werden auch verstärkt bei einem Dialysepatienten, also bei abnehmender Nierenfunktion, und können in der Schwangerschaft auftreten, insbesondere im 3. Trimenon. Hier begünstigt, sicherlich auch durch einen Eisenmangel und gegebenenfalls eine Schilddrüsenüberfunktion, die entstehen kann durch das HCG. Zur Therapie. Eingesetzt wird es werden dopaminerge Wirkstoffe verwendet. Das kann das Levodopa sein oder das können Dopaminagonisten sein. Levodopa wird letztlich umgewandelt in Dopamin. Ein Präparat mit Levodopa wäre das Restex. Einnahme 1 Stunde vor dem Zubettgehen, also die Dosierung 0,001. Möglich ist auch, die Dosis zu teilen, die halbe Dosis um 18 Uhr nehmen und die andere Hälfte dann vor dem Schlafengehen. Wichtig ist, das Präparat nüchtern einzunehmen, auf keinen Fall mit Eiweiß zusammen. Es kommt dann zur Resorptionsstörung. Was genommen werden kann, ist Gebäck beispielsweise. Gegebenenfalls wird eine Tablette auch am Tag gegeben bei Bedarf. Beispielsweise es ist eine längere Reise geplant. Zu den Dopaminagonisten. Das ist das Pramipexol und das Ropinirol. Achtung, beim plötzlichen Absetzen kommt es zum einen zum Rebound-Effekt, also Dosis langsam reduzieren. Es kann aber auch zu malignen neuroleptischen Syndrom kommen, mit Muskelsteife, mit Hyperthermie, mit Bewusstseinsstörungen. Ist die Dosis zu hoch, kommt es zur Augmentation, also Verstärkung, Verschlechterung, Ausbreitung in die Arme und in den Tag hinein. Auch hier das Ganze wahrscheinlich mit einem niedrigen Eisenspiegel gekoppelt.
Bei Dauertherapie ist eine Symptomverstärkung möglich. Die Alternativen mittels zweiter Wahl sind die Opioide, Beispiel das Oxycodon mit dem Naloxon im Targin, bei schwerem, schmerzhaftem Restless-Legs-Syndrom. Opioide führen zur Verstopfung, deswegen wird in der Regel dann irgendwann ein Abführmittel benötigt. Mittel dritter Wahl sind Antikonvulsiva wie das Pregabalin, off-label. Für Benzodiazepine oder Magnesium gibt es keine soliden Wirkungsnachweise. Eventuell günstig das Einreiben mit Franz Branntwein und leichte Massagen. Auf jeden Fall versuchen sollte man Verzicht auf Alkohol, Verzicht auf Koffein. Eine Anmerkung: Kribbeln und Schmerzen in der Hand können als Ursache das Karpaltunnelsyndrom haben. Hier haben wir einen engen Handwurzelkanal, Folge: die Nerven werden komprimiert unter Druck gesetzt. Hier eine Abbildung zum Restless-Legs-Syndrom aus Wikipedia, Quelle habe ich hier oben angegeben. Mittel der ersten Wahl sind die dopaminergen Substanzen, entweder das Levodopa selbst oder dann die Dopaminagonisten. Mittel zweiter Wahl sind Opiate, kurz- oder langwirksam, Mittel dritter Wahl dann die antikonvulsiv wirksamen Verbindungen. Das waren die Themen Schlafapnoe, Schnarchen, plötzlicher Kindstod und Restless-Legs-Syndrom. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit.